Marco, ich bin Mitarbeiter der Firma Greenline und erkläre Ihnen heute unsere tolle Zentralstaubsaugeranlage in Wohnbarsleben. Man hat hier immer die Farben grün oder orange. Ein Saugerplatz startet immer 2 Staubsaugerrohre. Das ist eine super Sache, da braucht man den Schlauch nicht für das Auto fädeln. Man wirft einfach sein Euro ein. Platz 3 ist grün, die Pfeile zeigen dann hier hin. Münze einfach rein. Dann starten auch die Staubsauger schon. Und dann kann man ganz bequem das Auto von dieser Seite aussaugen. Und zeitgleich natürlich auch von der Seite. Einfach rausnehmen, Staub. Und für die Armaturen oder kleinen Stellen, wo Staub drin ist, haben wir noch eine super Sprühbürste. Da kann man einfach mit dem Druckluftreiniger dann alles reinigen im Auto. Wir freuen uns auf Ihren Besuch in Hohenbarsleben an unserer neuen Anlage.